Rudi Assauer, der Vollblut-Fußballprofi, Manager, Genießer, ist einer von 1,2 Millionen Deutschen, die an Demenz leiden. Pardon. Meist ist es, wie bei ihm, die Alzheimer-Krankheit, die den Kranken das ist furchtbar. Bis nochmal. Ihnen hat die Alzheimer-Krankheit erwischt. Und bitte schauen Sie erst den Film. Bis dahin ist meine Stimme zurück.